Yo, liebe Malonso Gang, heute reagieren wir auf Freiwild Südtirol. Dieses Lied haben wir uns auf jeden Fall schon mal im Live gegeben und ich habe euch ja gesagt, dass ich Angst habe, dass es gesperrt wird. Und ja Leute, wir haben es kurz ausprobiert. Es ist nichts passiert, Leute. Und ja, jetzt mache ich ein Reaktionsvideo dazu. Ich hoffe euch, freut das natürlich, dass ich wieder mit Freiwild am Start bin. Wenn ihr neu seid auf dem Kanal, gerne kostenlos den Abonnieren-Button klicken, gerne einen Daumen nach oben geben, dann verpasst ihr kein Video. Und ganz wichtig, die Glocke aktivieren und Benachrichtigungen auf alle Anzeigen, weil sonst ist das Abo umsonst. Ja, weil sonst werdet ihr nicht benachrichtigt und dann werden die Videos nicht bei euch angezeigt. Deswegen schlafen noch in letzter Zeit die Abonnenten ein. Und ja Leute, lasst gerne einen Daumen nach oben, natürlich zusätzlich da. Und wenn ihr mich unterstützen wollt, schaut gerne mal auf tippiestream vorbei in der Videobeschreibung. Könnt ihr mal was spenden. Ist nur freiwillig, aber ihr würdet mich mega unterstützen, mein Fat-Bus-Setup zu finanzieren. Und vielen lieben Dank für euren Support und wir starten jetzt einfach in Freiwild Südtirol. Let's go! So Leute, natürlich habe ich dieses schöne Musikvideo, könnte man sagen, rausgesucht. Das wurde bei mir nicht gesperrt im Stream, also werden wir uns das geben. Und das hat einfach fast 10 Millionen Aufrufe. Das ist heftig. Also wirklich krank. Ich bin gespannt. Let's go! Ist älter. Könnt ihr auch mal reinschreiben, wann das Lied genau rausgekommen ist. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Was ist denn Südtirol? Ihr müsst das mal in die Kommentare schreiben, wo das genau liegt. Weil ich bin da selber jetzt ein bisschen überfordert. Schreibt es auf jeden Fall mal rein. Ich bin mir grad nicht sicher. Ich will jetzt nichts Falsches sagen, ja? Ich bin richtig stolz darauf, die Wiesen zu grün, da war ich ganz nichts. Freu dich über dieses Land, das deine Heimat ist. Drum bleib im Schlagzeug und die Gitarre der Klänge. Und dort selber wieder dieses Liedchen singen. Die Hände nach oben. Sieht so aus nach Österreich, ne? Könnt ihr mal reinschreiben. Schreibt es einfach rein, Leute. Ich muss es auch hin. Südtirol, sind stolze Söhne von dir. Unser Heimatland, wir gehen nicht nie mehr her. Südtirol, deine Brüder entlastet. Schreit sie raus, lass uns alle wetteln. Südtirol, du wirst doch nicht verloren. In der Hölle soll deine Feinde sproren. Danke. Also die Instrumente gefallen mir auf jeden Fall. Also das spricht mich an. Auch der Gesang von dem Sänger. Gefällt mir auch, Leute. Gefällt mir auch. Natürlich, manche sagen ja auch immer, Freiwild sei so eine nicht Kopie von den Onkels. Aber, ne, ihr habt das bestimmt schon mal gehört, dass manche sagen, ja, Freiwild ist so ähnlich wie Onkels. Natürlich, Freiwild ist mit den Onkels so, könnte man sagen. Also, natürlich schaut auch jede Band sich mal von den anderen Bands was ab, meiner Meinung nach. Also denke ich jetzt mal, dass sie sich auch ein bisschen Beispiele nehmen. Ja, vielleicht, wie ihr versteht, was ich meine. Die andere Band macht so, die Gitarren-Solos, die macht es so. So ein bisschen eine Mischung. Ein bisschen von dem nehmen, ein bisschen von dem. Und sein eigenes Ding draus machen. So könnte man das jetzt, äh, so könnte man das jetzt denken. Also ein bisschen Beispiel nehmen, aber nicht komplett wie eine andere Band sein. So, finde ich, sind Freiwild. Aber Freiwild ist keine Kopie oder, ähm, machen eins zu eins die Onkels nach oder sowas. Also viele sagen das ja, aber ich finde es gar nicht so. Also, die klingen auf eigener Art und Weise richtig nice. Heiß und kämpft, war dieses Land ja immer schon. Und ich sag's, ich sag's mit Freude, ich bin dein Sohn. Edelschwister, stolze Burg und die Uhrigen Städten. Und auch die Knochen hatte, weil uns nach Peter abbaust. Kurz gesagt, ich deute keine Kritik an diesem heiligen Land, das unsere Heimat ist. Und holt die Ploft und schreit sie los. Heimatland, wir gehen nicht lieber sonst. Wie alt diese Bilder aus sind. Das steht aber auch im Hintergrund. Tour 2080 tatsächlich. Okay, also, doch ist schon, ist schon ne Ecke. Da war ich einfach drei Jahre alt. Südtirol, entlang deinem Vater. Denn du bist das schönste Land der Welt. Südtirol, die stolze Söhne von dir. Unser Heimatland, wir gehen nicht lieber her. Südtirol, deine Brüder in Dresden. Schreit sie los, das ist deine Beste. Südtirol, du bist noch nicht verloren. In der Hölle, so in deine Feinde, schreit sie los. Ja! Es ist Zolo. Vom Brenner besser los, vom Fenchka besser aus Tirol. Da strengt sich dieses Land, Geburt durch Gottes Hand. Nichts Schöneres als dieses, in alle Ewigkeiten gibt's hier auf dieser Hölle. Seid ihr bereit. Südtirol, du bist mein Heimatland. Finkt auf jeden Fall geil. Also wirklich, die Instrumente gefallen mir, dass, ähm, die Stimme von dem Sänger auch, ähm, ne, über sein eigenes Land zu singen, ist auch cool. Also, gefällt mir. Wie schon gesagt, ist, ist geil. Ja, ich glaube, ja, das sieht sehr nach Österreich aus. Wie schon gesagt, reinschreiben in die Kommentare. Ähm, ja, aber ich denke mal schon. Weil wenn er, wenn er das schon sagt, das Land mit, äh, hohen Bergen, überall ist ja in Österreich nur Berglandschaft. Also, denke ich mal. Ja, es sieht auch hier an, natürlich. Schau mal hier, die Flagge. Naja, ich denke mal schon. Hat mich angesprochen, das Lied. Klingt wirklich geil. 10 Millionen Aufrufe, heftig. Heftige Community auf jeden Fall. Ja, Leute, das war Freiwild Südtirol. Hat mir auf jeden Fall mega gefallen, auch von den Instrumenten her, von dem Gesang, von dem Hype, von der Hype-Stimmung her. Schreibt auf jeden Fall in die Kommentare, welches Land oder wo Südtirol ist. Aber, äh, ich glaube, das war Österreich, wie ich gesehen habe. Aber, ne, korrigiert mich in den Kommentaren, Leute. Und, falls ihr neu seid auf dem Kanal, gerne kostenlos abonnieren, für die 1000 Abonnenten Daumen nach oben gerne geben. Und wer mich zusätzlich unterstützen will, kann mir gerne über Tipi-Stream spenden. Ist freiwillig, aber ihr würdet halt mich mega unterstützen, vor allem mit dem Setup, dass ich mein Setup weiter upgraden kann und geilere Videos machen kann für euch. Vielen lieben Dank für euren Support und schreibt weitere Freiwild-Songs in die Kommentare. Würde mich auf jeden Fall mega freuen, wenn ihr es machen würdet. Und wir sehen uns beim nächsten Freiwild- oder böse Onkels-Reaction-Video wieder. Haut rein, Leute. Habt jetzt noch einen positiven Tag.